Yo Würzburg Fett war das gestern mit euch, richtig geil Panda Party Würzburg Einfach das Shit, ich liebe euch Leute Richtig cool Und das coolste dabei ist, ich habe noch eine hübsche Alte mitgenommen Also, ich glaube zumindest dass sie hübsch ist Schauen sie es mal kurz an Das ist Pauli Na tschau